Zweifelnd sieht sie mir in die Augen. Ist das vor wenigen Sekunden wirklich passiert? Ganz langsam, ganz leise. Sie beginnt zu wimmern. Glück und zum gleichen Teil vergangenes Leid bahnt sich seinen mitreißenden Weg über ein trauriges und müdes Gesicht. Sie versteht es nicht. Warum sie? Jemanden, der sich in der Welt verirrt hat und den Menschen fremd ist? Lächelnd ergreife ich ihre kalten Hände, möchte sie ein wenig wärmen. Weitere Tränen fließen, ruhig und bedacht wische ich diese von ihren lieblichen Wangen. Dort haben sie nichts zu suchen. Wir sprechen nicht. Nein, Worte sind in diesem Augenblick bedeutungslos. Dass ich sie zum Gehen bewege, bemerkt sie erst spät. Noch weiß sie nicht, wohin es geht. Einige Minuten darauf erreichen wir eine Treppe, welche sich vermeintlich über 100 Stufen erstreckt. Ich weiß es besser. Es sind 168. Kenne sie bereits. Sachte berühre ich sie an ihrem Rücken, gebe ihr zu erkennen. Ich will dich tragen. Zögerlich nickt sie. Mit einer leichten Bewegung hebe ich ihren dürren Leib vom Boden ab. Dann folgen die ersten Stufen. Schmerz. Es sind meine Beine, kümmerlich und schwach. Sorgend flüstert sie, setz mich ab. Nein, der Weg ist das Ziel. So trage ich sie weiter, Schritt um Schritt. Qualvoll zehrt jede Bewegung an meinen Kräften. Schweiß brennt in meinen Augen. Doch das Ende ist kaum zu sehen. Nicht aufgeben. Wie Messerstiche. Nicht aufgeben. Wackelige Schritte. Folge dem Pfad immer höher. Nun vermischt sich die Anstrengung auch mit Glück. Tränen fallen zu Boden auf die letzte Stufe. Endlich angekommen. Vorsichtig gebe ich sie der Erde zurück. Hier ist es, wie ich es gerne nenne, das Ende der Welt. Sichtlich bedrückt starrt sie durch mich, mit ihrem Geist noch auf der Treppe. Das musst du nicht. Liebevoll streichle ich ihr Gesicht, so blass, so leer. Aber ich will. Ein kleiner Schritt, dann stehe ich hinter ihr und klammere sie, lege beide Hände auf ihren Bauch. Dies ist das Ende der Welt. Zusammen blicken wir ihm entgegen. Unbeschreiblich ist dieser Ort. Kein Wort kann aussagen, was ihn ausmacht. Eine Klippe, die Stadt vor Augen und Bäume zu den Füßen. Ruhe, die nicht gestört werden will, liegt wie Staub auf diesem Abhang. Diesen Staub streiche ich rücksichtslos fort. Kannst du die Stadt sehen? Ihre Häuser und Straßen. Sie verdrängen das Land, die Wälder. Wir nennen es Fortschritt. Es ist widerlich. Schau auf die Gebäude. Jedes von ihnen ist auf seine Art und Weise einzigartig. Aber jedes einzelne ist nichts anderes als ein Gebäude, Stein und Zement. Vor nicht allzu langer Zeit ist diese Stadt nicht einmal halb so groß gewesen wie jetzt. Jahr für Jahr kommen mehr Menschen und zerrichten ihre eigenen Denkmäler. Die Umwelt ist kaum wiederzuerkennen. Sie verschwindet. Ihre Vielfalt. Ihr Farbenspiel. Heute sieht alles gleich aus. Immerzu graue oder weiße Mehrfamilienhäuser. Straßen, die wie ein Irrgarten zwischen Steinmauern verlaufen. Und der stechende Gestank von Abgasen. Auffällig ist jedoch dieses dort. Ganz in Grün sticht es aus der Masse hervor. Den Menschen fällt es auf. Dennoch ist es nur ein geometrisch angeordneter Haufen angemalter Steine. Nichts Besonderes. Vielleicht ist es individuell in seinem Aussehen. Aber es gehört zu der absoluten Gleichschaltung, die wir geschaffen haben. Kalt und aus Stein gemeißelt, wie die Herzen der Bewohner. Sie sind tot. Nun schau nach unten. Das ist der spärliche Rest von Natur, den wir übrig gelassen haben. Wenige Bäume, die älter sind als wir beide, wachsen Tag für Tag der Sonne entgegen. Tag für Tag
voll und ganz lebendig. Unbeugsam leben sie. Machen nicht Halt. Andere Bäume sind ihnen egal. Manche stören, mit anderen wachsen sie zusammen. Es ist ihre Natur. Das Ziel, der größte Baum zu sein, die schönsten Blätter zu haben, das gibt es nicht. Einzig leben wollen sie. Was also macht die große Eiche wertvoller als eine kleine Birke? Sie sind, wie sie sind. Verstehst du, was ich sage? Stumm sieht sie mir in die Augen. Gemeinsam schließen wir diese. Still und leise lauschen wir dem Klang der Natur. Die laue Brise, das Rascheln der Blätter und einige Vögel, die ihr Lied singen. Dann, mit einem Mal, bleibt unsere Welt stehen. Zeit ist für uns kein Wort mehr. Fest aneinander gedrückt küssen wir uns, hier am Ende der Welt. Wie gebannt verharren wir, weder lösen wir die Umarmung, noch denken wir daran. Kummer, Angst, Schuld, all das verlässt uns in diesem Moment. Endlich, wir haben es geschafft. Befreit lassen wir uns fallen. Ich spüre das Flattern ihres Kleids. Ihre Haare, die durch mein Gesicht wehen. Die Sorgen stehen ratlos an der Klippe und wir sind frei. Alles ist fort. Die Menschen, die Welt, der Sinn. Einzig verbleibt dieser Moment, diese Umarmung, dieser Kuss. Wir zwei. Gemeinsam stürzen wir in die Tiefe. Gemeinsam. Meine Augen öffnen sich mit der letzten Gelegenheit. Hier, am Ende der Welt. Sie ist glücklich. Du bist mein Baum.